In der letzten Stunde habe ich euch allen eine Blockflöte mitgegeben. Heute möchte ich euch zeigen, wie man darauf Vogelstimmen nachmachen kann. Dafür braucht ihr aber nur den Kopf. Das untere Teil könnt ihr beiseite legen. Das Kopfstück hat hier oben das Mundstück. Hier ist noch ein Loch. Das solltet ihr, wenn ihr gleich die Vogelstimme macht, auf gar keinen Fall zuhalten. Und hier unten ist die Öffnung für das untere Teil. Wenn ihr in die Flöte pustet, solltet ihr das mit trockenen Lippen machen und nur ganz vorne reinpusten. Ihr könnt versuchen, beim Pusten vorne ein T zu bilden. T, T. Dann klingt der Ton schöner. Vielleicht bekommt ihr das ja schon hin. Wenn ihr nun eine Vogelstimme nachmachen wollt, müsst ihr die andere Hand nehmen. Das Kopfteil müsst ihr jetzt auf die Handfläche drücken und gleich, wenn ihr ganz leicht reinpustet, die Hand bewegen. Also Hand, Blockflötenkopf auf die Hand drauf tun. Jetzt nicht zu doll reinpusten und nicht hier oben das Loch verschließen. Und jetzt hört. Und schon haben wir ein ganz schönes Vogelgezwitscher. Einen Vogel können wir noch nachmachen. Ihr müsst wieder eure Handfläche nehmen, das Mundstück auf die Handfläche wieder pressen. Diesmal darf aber keine Lücke entstehen, es muss wirklich glatt aufliegen. Und jetzt pustet ihr ganz vorsichtig rein, damit der Ton richtig schön klingt. Und jetzt habt ihr eine Eule gehört. Ich bin sehr gespannt, ob ihr mir die Vogelstimmen in der nächsten Stunde vormacht.